erste Eishockeyspiel fand 1875 in Montreal, Kanada statt, dem Geburtsort des Eishockey. Um 1900 wurden dann die ersten Spiele in Österreich ausgetragen, wenngleich auch noch ohne jegliche Regeln und meist nur mit wenigen Spielern besetzt. 1947 belegte Österreich den 3. Platz bei der Weltmeisterschaft in Prag und wurde fulminant gefeiert. Der Jubel im Winterstadion in Prag ist unbeschreiblich. Schon das Spiel ist aus. Österreich ist Dritter in der Weltmeisterschaft. Österreicher und im Besonderen der Sportler ist durch all die Not nicht unterzukriegen. Das sportliche Können und der starke Wille zu beweisen, dass man auch in Notzeiten sein Bestes leisten kann, das haben Sie, meine sehr verehrten Herren, im Auslande bewiesen. Das Eishockeyfieber ergriff das ganze Land und 1950 wurde dann auch in Oberösterreich ein Eishockeyverband gegründet. In 65 Jahren legte der Eishockeysport eine rasante Entwicklung hin. Wie war es am Anfang? Am Anfang war es so, dass wir keine wie immer geartete Ausrüstung gehabt haben, weil es nicht gegeben hat für Jugendliche. Das heißt, wir haben mit viel Glück irgendwelche Eislaufschuhe aufgetrieben, haben uns provisorisch mit Strümpfen und Ausstopfungen irgendwie versucht, uns zu schützen, was natürlich mit viel blauem Fleck abgegangen ist. Und zum Teil haben wir von einem Lederwarenerzeuger haben wir Leder bekommen, da haben wir uns eigene Knierschützer draus gebaut. Also unter einfachsten Bedingungen haben wir das gemacht und haben auch dementsprechend ausgeschaut. Die lernen das richtig. Da sind wir 30 Jahre gewesen, haben wir den ersten Trainer gekriegt. Der hat gesagt, so müsst ihr das einsetzen. Oder 25 Jahre war ich damals. Da ist von Wien einer gekommen und der hat uns das gezeigt. Als man dann merkt, halt, so geht ja das Eislaufen richtig erst. Gell? Wir haben sie selber aus Pfütz Schienbeindeckel gemacht und wenn da was kaputt gegangen ist, haben wir es selber genäht. Oder die Handschuhe, ich glaube, meine ersten Handschuhe, da war ich stolz drauf, das waren schon gebrauchte, die habe ich glaube ich 3-mal genäht. Na, ich sage jetzt einmal von selber, wie man es jetzt so mitkriegt, das ist viel professioneller geworden. Der Sport ist jetzt relativ ausgelegt auf Sponsoring. Da muss Leistung geboten werden, das muss verkauft werden, das ist schon ein richtiges Produkt, die Marke Eishockey, was sich sicher sehr gut verkaufen lässt, aufgrund der Sportart an sich, weil es keinen schönen Sport gibt wie Eishockey. Heute trainiert unser Nachwuchs zu besten Bedingungen und wird dabei vom Oberösterreichischen Eishockeyverband bestmöglich unterstützt. Schon die ganz Kleinen stecken voller Begeisterung und sind kaum aufzuhalten. So nimmt irgendwann jede Eishockey-Geschichte ihren Anfang. Ich habe angefangen mit, ich glaube, ich war 4 oder 5. Unser Nachbar, der hat Eishockey gespielt in Kufstein, also mein Herz noch ein bisschen, ich bin gebürtiger Tiroler. Habe ich mitgenommen und im Grunde hat mich das gleich fasziniert. Dann sind die Jahre vergangen, ich bin in Innsbruck geblieben, habe 1993 bei der WM damals in München, bei der AWM damals meine Gehirnblutung gehabt und habe dann eigentlich die Karriere beendet. Ja, ich habe dann die Spiel Österreich gegen Deutschland gesehen. Es war ein super Spiel, ich glaube 8000 Leute in der Halle in Bozen. Und da hat es mich irgendwie wieder, da bin ich heimgefahren. Und am nächsten Tag war ich in Innsbruck bei meinem Professor, der mich operiert hat, und habe gefragt, wie es ausschaut. Und so ist meine Karriere dann wieder losgegangen und habe dann Olympiaden gespielt, Weltmeisterschaften gespielt und bin nur 3-mal österreichischer Meister geworden. Und Gott sei Dank auch in Linz. Vater kommt ja selber vom Eishockey, auch wenn er aus der Tschechoslowakei kommt, aus der ehemaligen. Und ja, er hat uns da zu der WM genommen und da haben wir das erste Mal zugeschaut. Ich glaube, wir haben sogar ein Spiel von den Russen gesehen und die waren ja damals sehr dominant bei den Weltmeisterschaften. Und ich glaube, da hat das Ganze ein bisschen angefangen. Nicht lange drauf, sage ich mal, sind wir dann alle auf einmal aufs Eis gegangen und natürlich haben wir uns sehr schwer getan am Anfang. Wir waren ein bisschen, sage ich mal, Nachzügler, der Bruder und ich, aber wir haben das dann irgendwie haben wir das dann bald aufgeholt, wie Kinder halt schnell lernen. Ne? Und das ist ein bisschen, glaube ich, der Grundstein zu meinem Eishockeyweg,
dadurch, dass ich einen Bruder habe, sodass wir uns über die ganze Karriere, ob es jetzt am Eis war oder vom Eis weg, haben wir uns da immer irgendwo gegenseitig gepusht und ich glaube, das war nur gut für unseren Werdegang. Also ich bin über einen damaligen besten Freund und auch jetzt noch besten Freund Philipp Wiltsch eben über 2 Ecken zu dem Eishockey gekommen. Bin dann eigentlich bis einschließlich 2014 dabei geblieben, das heißt 22 Jahre kann man sagen. Habe eigentlich am Anfang kein Interesse gezeigt in diese Richtung, weil ich einfach der mega Hosenscheißer war, früher, wenn ich so sagen darf. Und habe aber dann trotzdem der Vater eingeredet und habe gesagt, nein, willst du das nicht nur mehr anschauen und etc. Und dann bin ich halt dabei geblieben und es war eigentlich die beste Entscheidung, was ich machen habe können. Ich kann mich noch erinnern, also wie mein Vater Eishockey gespielt hat, haben wir das dann oft angeschaut. Und wie es halt oft so ist, dass halt dann auch, wenn die Väter Eishockey spielen oder halt den Sport machen, hat mich das dann auch irgendwie interessiert. Dann habe ich in Linz dann angefangen, da zum Eishockey spielen. Was ich mich erinnern kann, wie ich da einmal oft zugeschaut habe, wenn ich in die Kabine reingehen habe dürfen, das waren so lange Holzbredeln, das war der Geruch irgendwie vermischt mit dem Holz, mit der Ausrüstung, mit der gebrauchten. Irgendwie war das so ein Moment, den ich einfach aufgenommen habe. Und auch wie die Mannschaft zusammengehalten hat und wie das einfach so ein zusammengeschweißter Haufen einfach war und auch ist. Wir haben 1956 ungefähr, genau weiß ich das auch nicht, mit dem Eishockeyspiel angefangen. War beim ETV 1 1874. Dort waren wir halt 15-, 16-jährige Burschen, die gesehen haben, dass in ein paar Städten in Oberösterreich Eishockey gespielt wird und haben dann eben auch 55, 56 in der Zeit eben mit einer Jugendmannschaft angefangen, haben 57 oder 58 dann schon bei den Staatsmeisterschaften mitgespielt, waren natürlich blutige Anfänger, wir waren auch reinste Amateure und es hat in Oberösterreich eigentlich keine zweite Jugendmannschaft gegeben. Zum Eishockeysport bin ich 1962 gekommen. Da bin ich in Wels überredet worden, weil die Eltern, die schon angefangen haben, die haben ja 1959 angefangen, die Alten, und die haben halt am Meisterplatz gesehen, dass ich ganz gut Eislaufen kann. Und da haben sie mich 2 Jahre traktiert und 1964 habe ich schon in der Kampfmannschaft gespielt, da war ich gerade 16 Jahre alt, weil ich Mangel an Spielern war und an Eisläufern eigentlich. Die Faszination hat mich gepackt am Hammerlingplatz in Linz, wo die Hammerling-Schule ist. Da war früher ein Eislaufplatz und da hat ohne einen Linz schon, und da hat es Lask auch noch gegeben. Die haben dort gespielt und ich war, was war ich denn, 10, 12 Jahre. Und wenn denen ein Stock abgebrochen ist, als Buben, da sind wir ja draufgestürzt, dass wir jeder ein bisschen was haben zum Spielen. Das hat sich ja keiner leisten können nach dem Krieg. Und im 57er Jahr hat ja das Parkbad das Kunsteis gekriegt. Und da bin ich natürlich gleich einer von den Ersten gewesen, die da hin haben müssen. Und da hat das Eishockey eigentlich richtig erst angefangen, dann in Linz. Der schnellste Mannschaftssport der Welt bringt viele Erfolge, Emotionen, Geschichten und Erinnerungen mit sich, die man immer wieder gerne Revue passieren lässt. Ich kann mich an viele schöne Momente, sagen wir mal, zurückerinnern. Ich kann mich erinnern, ganz am Anfang, wie wir angefangen haben zum Spielen, und in meinem Jahrgang habe ich 2 Spieler gehabt mit Andi Judex und Patrick Fischer, und wir waren immer irgendwie so eine Linie und das hat einfach gepasst. Logisch hat es immer wieder so Momente gegeben im Laufe des Nachwuchses und so weiter. Und dann natürlich in der Profikarriere muss ich natürlich meine Erfahrungen bei den Weltmeisterschaften im Nationalteam hervorheben und natürlich die beiden Meistertitel hier in Linz. Der erste österreichische Meistertitel, wo du auf der Bühne stehst und den Pokal hochhebst. Und bei der 3. Olympiade, wo ich heute noch sage, das war eines der schönsten Momente, wo du dann in das Stadion einmarschierst mit der Mannschaft und für Österreich spielen darfst und auch dort bist. Ich war jetzt nicht der Fighter Raffer im Eishockey. Ich war eigentlich mehr nur, ja, ich verteidige mich halt, aber mehr schon nicht. In Wien war es eben so weit, dass es so weit gekommen ist. Es war ein paar Mal, aber in Wien eben kann ich mich noch gut erinnern. Und da habe ich eben den Morgen, hat der Kassen, der ist von der NHL gekommen. Und der hat mich eigentlich ausbeidelt wie ein Handtuch. Da habe ich jetzt ganz schlecht ausgeschaut gegen den. Aber Gaudi haben wir eigentlich immer gehabt, nach dem Training und so weiter. Das war auch früher anders. Wir haben in Wels zum Beispiel ein Vereinslokal gehabt, das war auf der Eishalle. Da sind die Leute noch zusammengekommen. Heute gibt es das alles nicht mehr. Das ist ja schon, das ist ja leider die Infrastruktur so schlecht. Ich will mich nach einer Scheibe bücken und auf einmal hat es einen Ritscher gemacht und die Hosen war von vorne bis hinten durchgerissen. Was, ja, mein Gott, ein bisschen peinlich war. So, jetzt bin ich in meiner Not zu der einen Krankenschwester beim KZ, dann bin ich auf die drübere Seite zu den Villacher hin. Nein, ob sie eine Nadel, einen Zwirn hat, nein, sie hat nichts da. Kommt daher vom
von der 5. Reihe herunter, sagt zu mir, ich komme in der Pause zu Ihnen. Und ich habe die Hosen dann ausgezogen gehabt, habe so gehalten und er hat es mit einer, später hat sich herausgestellt, das war eine Hautnadel von einem Arzt und der hat das mit der Pinzetten, hat er mir die Hosen zusammengeflickt und ausgestellt hat sich, dass das der Primar vom Villacher Krankenhaus gewesen ist. Da waren aber nur so Kanthölzer rundherum, keine Banden. Und da weiß ich noch, wie der Verein Schlegel, der Müllviertler, geschrien hat, schießt's nicht über so hoch, weil da sind die Scheiben im Wasser. Weil hinten war der Teich offen, da sind die Scheiben verschwunden. Und damals hat man sparen müssen. Das ist nicht so gewesen, dass wir 100 Scheiben hergehabt, da haben wir 5 Scheiben gehabt, wenn die gar waren, haben wir aufhören müssen. Der Verband mit Christian Latzberg an der Spitze als Präsident versucht auch in Zukunft das Maximum für den oberösterreichischen Eishockeysport samt Nachwuchs herauszuholen. Dass man mit so einem Zug fährt, wie die Blackwings sind, hat einfach die Wirkung. Es geht mehr in die Breite. Jeder will wo Eishockey spielen, zuschauen, selber spielen, wo es geht. Und da versuchen wir halt schon als oberösterreichischer Eishockeyverband auch, das zu unterstützen. Und ja, was ich mir wünschen würde, eine zweite österreichische Liga, dass da einen Verein gibt, ein Landesleistungszentrum, was wir jetzt in Kombination haben mit den Blackwings Linz, gehört auf breitere Füße gestellt. Wir brauchen eine zweite Spielstätte dazu, sage ich jetzt einmal, wo man dann aus dem heraus von verschiedensten Altersgruppen dann eine Nationalligamannschaft rausbringt. Eishockey ist der Sport, der sich immer größerer Beliebtheit erfreut. Wen einmal die Faszination packt, den lässt sie so schnell nicht mehr los.